Sonntag im Gasthaus Benzing. Es gibt genau drei Lebewesen, die was mer in einem Wirtshaus oder Kaffeehaus Johr aus, Johr ein total am Arsch gingen. A, der klassische Burmwischl-Striezel mit seinem bauchigen Bülligsdorfer Goldkettel, das was sei zahnlockende Gulaschsuppenhoor auf einem Bahnhofshäusl als bloß Engel sauer verdient hat und er deswegen großgoschert im Lokal auf und anhatscht und seinen grindigen Striezel-Ausweis jeden Gast unter die Nasen hält, der von Kaugummi-Automatenschmuck keine Ahnung hat und sich beeindrucken lässt von seiner fast versoffenen Hefenbruderstimm. B, der Kampfhund vom Bahnhofspeitschelbua. Ein Rottweiler, groß wie ein Kalbi, der ganze Zeit knurrt und bellt. Am liebsten alle Gäst zerfleischen tät, wenn er net angebunden wäre im leeren Extrazimmerl. C, die männernarrische Kellnerin, eine zahntiere Eckstrichkatz, die ununterbrochen die Bappen offen hat, die den angesoffenen Stammgäst zum x-ten Mal ihre Praterkarriere erzählt und sich dabei vorkommt, als wär's berühmter als die Josephine Mutzenbacher und hinter der Schank knotzt und net vierer kriegt, weil's eine faule Sau ist und die Laufkundschaft, sprich mich, warten und verdursten lässt. Komisch! Keiner von den drei Lebewesen ist in dem Gasthaus anwesend und auch mein Bierdurst ist längst gelöscht. Und trotzdem geht mir das grölende Säuferlokal auf die Eier. Und ich weiß net, warum. Ich werd jetzt mein drittes Krügerl in einem Zug anladen, aufstehen und zur Schank gehen, in den blöden Wirt drangelt und mich schleichen.